I don't know what you do It's just a feeling inside me You don't know what you do So richtig fetter Lake Okay, Leute, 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 warte mal, warte mal Also, wir zucken hier World of Thangs, ja? Und, äh, wir sind hier ein übelst in Arsch gefecht, ja? Wir werden beide One-Shot gemacht, ja? So ungefähr fast, ja? Oder Two-Shot oder was weiß ich, ja? Und, muss erst mal hinkommen So, du bist da hinten noch Und wir wollen jetzt auf die Brücke rauffahren, weil wir eh nichts machen können eigentlich Und dann darunter springen, YOLO Komm, kommst du zu mir, du bist sowieso so schnell, weil hier kann ich auch unterfallen Ja, da drüben ist es besser Ja, da, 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 da Ja, auf jeden Fall, da hat Der, als er fette Lake sich beruhigt hat, war ich auf einmal noch, pfff, Fahrzeug zerstört Und ich war schon unten, dass man gar nix Genau, weil es denn einmal das gemacht hat mit dieser Brücke Ja, da ist, hat Internet abgekackt, irgendwie, und dann so, nur, Megalek Weil ich wollte, ich wollte mal bei dieser, und diese Sohnberg auf Ich schätze, ich bin wahrscheinlich total leise, aber egal Nein Nein, ich meine, ich meine von, von Aufnahme her Aber, ähm Oh, fucking Junge, ich will Ich will da noch runterspringen, bevor die mich abschießen Schon, gell, ist das schon hinter mir, Junge Ich hab schon echt ein bisschen Schiss Alter, fuck Junge Party, speed up, jung Weil mit so einem Dreierpanzer oder Viererpanzer kommst du eben nicht in so ein Gefecht Und meistens, wenn du dann Fünferpanzer nimmst, bist du dann der Beste in so einem Gefecht, ja Aber jetzt gerade eben ist es ein scheiß Gefecht, deswegen kann man sich opfern Alter, fuck, fuck, fuck Jetzt komm ich Sende, du musst mir zuschauen Nein, warte, noch nicht, ich seh dich nicht Da, ja, okay, fahr Warte Der IS Ich bin übers Auto gefahren Oh mein Gott Ich bin aber so, ich hab so ein paar Saitos irgendwie gemacht Wie geil, der da steht, der von mir Der steht einfach so da, als wäre er so ganz normal da irgendwie gefahren Ja, Alter, kannst du mich sehen? Ja, du stehst übel wie ein Nackter Okay, also Ciao